Aha. Ja. Nein, wo ist jetzt der Lichtzeug hin? Au! Hier. Aha, okay. Nein, so geht das nicht. Wir müssen schauen. Kann man dort das Portal ansetzen? Ja. Schau, wir müssen irgendwie das Licht da dort zu. Oh, ja, genau so. Ich gehe ja noch runter. Und jetzt? Ja. Warte, pass ich da durch? Ah. Warte schnell. Nein, jetzt lass mich das machen. Du hast ja diese zwei gemacht. Geh weg. Aus. Jawohl. Jetzt gehst du zurück und schiessest das Portal weg. Wo das Lichtzeug macht. Mach schon. Oh. So, jetzt müssen wir dich noch Jetzt irgendwie musst du die überbringen. Portal. Warte, jetzt musst du die anderen Portal machen wieder. Welche? Wow. Die, wo das so da unten ist. Kannst du das? Ja. Und das da unten. Jawohl, ist gemacht. Also, warte, stehe ich richtig? Ja. Ah, voll in die Wand. Was? Sind wir noch? They described it as impossible, deadly, cruel, and one test subject even had the nerve to call it broken. Of course, the humans only had one try. You can Woo. just keep trying. Wir sind doch gescheiter als Menschen. Gell, Hulli, Mulli, wir sind gescheiter als Menschen. Mhm, also ich schon. Das bin ich. Cursor. Weißer Cursor. Nein, ich kann Cursor mehr bewegen. Ich schon. Ah, du bist Ich kann das langsam, das ist der Unterschied. Du bist halt schon waiting for your partner. For this next test, the humans originally requested helmets to avoid brain injuries. I ran them. Hirn verletzt. Making the glue deadly was more cost effective. Ja, logisch hat man hier Hirnverletzung. Du schon, ja. Au. Warte, das ist so eine Behinderung. Warte, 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 warte. Nein. Warte, warte, warte. What, what? Mhm. Oh. Ich habe eine Idee, warte. Au. Lass das hier. Au. Au. Oh. Au, au. Au, au. Au. Kannst du jetzt den Strahl nehmen? Ja. Mit deinem Portal? Ja. Der kommt wieder. Ich kann das. Pa. Jetzt tun. Ah. Nö. Ach, Da, nö. Warte, komm mal zurück, komm mal zurück. Jetzt mach Wieder. das Portal hier hin. Wo hin? Dass der Strahl hier ist. Oh. Weißt du, das könntest du jetzt auch machen. Könntest du jetzt einfach da durchlaufen und du bist da. Was sollen wir jetzt da mit dem Zeug machen da? Mhm. Warte, warte. Wenn ich hier durchkomme. Oh, das ist schwierig. Au. Jetzt musst du dort. Genau, warte. Warte. Komm mal zurück, komm mal zurück, komm mal Warte, zurück. warte, warte, warte. Genau, das wollte ich eigentlich auch wieder sagen. Jetzt musst du das Gleiche mit mir machen. Jetzt musst du das Dings wieder wegmachen. Was, das Lichtzeug? Ja. Und jetzt? Ja, Achtung, ich starte Countdown, wenn ich einfach losfliege. No, sorry. Ich schaue das nächste Mal deine Perspektive an. Au! Au! So. Habe ich es geschafft? Yay! Ich glaube jetzt einfach mal. Hey, ich bin wieder hier. Was? Ohne Scheiß? Nö, oder? Was? Ja. Scheiße. Sorry. Schau doch mal zu mir, dann weiss ich, wohin dass ich muss schiessen, oder? Hallo! Gescheitling. Whee. Warte schnell. Ich komme! Wir sind schon hure gescheit. Hey da. Wie viel mehr IQ haben wir echt nachher? Ja. Wo bist du durchgeschattet? Ja, warte. Oh, weiss wo. Au! Yay! Wow. Au, au, au. Ich hätte gerne einen Puck Kupfstroganoff, hä? Wow. Toll. Gefällt mir. Ich bin da rauf. Ciao. Nein! Wow. Ach nö. Yeah. Uhuhu. Lol. Lol. Ah! Ich bin schnell gewesen. Ich auch nicht. Mal, ich bin's gewesen. Hallo. Mann. Oh. Aha. Mhm. So. Klar. Buschum. Und, Buschum. Woher soll ich das schiessen? Dort rauf? Nö, nö. Nö. Da. Au. Autsch. Boah, das tut doch weh. So. La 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 la. Je ne comprends pas sur la mer. Hä? Yeah. Okay. Woo. Das ist so geil. Du musst aber machen. Geh weg, ich will's machen. Ah, Wow. Au. Nochmal. Wow. Mach schnell. Okay, wie gehen wir jetzt weiter? Wie geht's weiter? Und dort. So. Das haben wir ja schon geschafft. Jetzt musst du dort weitermachen und irgendwie müssen wir jetzt da kommen. Du musst das Portal setzen, da. Ich habe eine Idee. Unglaublich. Schwierig. Warte, wir müssen noch einen Startpunkt. La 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 la. Schon müssen wir. Wieso? Ich habe eine Idee. Ja, gang durch. Wuhu! Wuhu! Ah! Ah! Warte, jetzt geht da drauf. Da drauf. Nein, du musst hier hin. Aha! Und jetzt, warte, hier musst du aber noch ein Portal machen. Wo? Dort. Dort oben. Und jetzt gehst du durch und dort hin, wo die Schräge ist, auch noch eins. Schräg. Dort hin. Da. Treffen ist Kunst. Und jetzt? Ja, ich hol mich schnell zu dir rüber, glaub. Irgendwie. Warte. Schöne Gomprom Palame. Ja, und jetzt wie weit? Aha. Hallo. Jetzt müssen wir dort rauf. Jetzt müssen wir dort rauf. Wir dort wir wahrscheinlich auch wieder mit Speed. Dann musst du auch wieder mit Speed. Und wir kommen zurück. Einer muss jetzt mach du mal. Warte, du mich mal zurück. Du mich mal irgendwie zurück tun. Logisch, hä? Ja, wie? Warte, jetzt mach ich da das Portal. Wo? Da. Wo? Da! Ah. Und? Da. Bei dieser Strecke da. Habe ich gemacht? Ah, bei Strecke. Oh. Okay. Und jetzt la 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 la. Immer nur la. La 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 la. Und jetzt la, musst du la, hier dort hinten eins machen. Warte, welches muss ich dort? Aber so. Ah, fuck. Ja. Und jetzt? Okay, viel Spaß beim Rumchatten. Okay, ich bin fertig. Und wie komme ich rüber? Also ich bin jetzt hier. Jawohl, schön. Jetzt musst du, glaub ich, das Gleiche auch machen. Ja, nü, wenn deine Dinger weg sind. Warte, jetzt mach ich das Gleiche mit dir. Mach dort ein Portal. Aha. Und ja, und jetzt? Jetzt kommst du auf den da. Treffer. Flieg nicht runter, sonst können wir halt ganz scheiße Mensch machen. Und jetzt? Aha, okay, Jetzt machst dort du- habe ich eins. Jetzt muss ich nur das Richtige setzen. Das Rote. Und jetzt kommst du durch. Oh, Und wer Au. hat das als Rätsel To gelöst? try and make this course more Ich. I asked the Nerd. Reassembly machine to not reassemble you. Warte, wir haben vergessen die Kiste, nein! I understand. That would be like Nein. asking me not to Jetzt lass mal Lass gegen mich Ich schau jetzt mal gegen still. Nein, ich habe gegen runter geschaut. Exciting. Wieso? Meinst du, hat uns runtergerührt, oder wie? Nein, ich habe jetzt gegen runter geschaut, aber dann bin ich gleich gerade gestanden. Okay. Ja, ich kann meinen Cursor bewegen. Ich kann mich nicht mehr bewegen. Piu, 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 Ha, piu, du hast halt das piu. Langsam das Internet, darum steht bei mir jetzt schon Waiting. Oh, das ist so ein schöner Abend. Wir hocken rein und gehen. Ah, ist doch cool, Das ne? ist für rausgehen, möchte ich. Okay. Das ist ja geil. Im Let's Play die ganze Zeit Vögel zwitschern und so. Ja, das war ich bei Minecraft. Ja, okay. Das kann ich. Schon? Ja. Ein bisschen, aber ich kann es nicht mehr auswendig. Jetzt Nö. mach du dort hin das Portal. Oh, Dort hin. Du musst raufgehen und dann schiessen. Genau. das Und jetzt geht hier, so. hier. Ich würde sie aber lieber kaputt machen. Wir sind viel schneller durchgekommen als die anderen. Wenn ich dazu mal gesehen habe. Ey! Ah! Hey! Hallo? With humans. Völlig Also durchgelöchert von. kann einer ist dicht gemacht. Jetzt musst du den anderen. Jetzt ist meine nicht mehr dicht. Warte, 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 warte. Meine wird auch noch dicht. Mach du weiter. Lol. Ja. Komm wieder durch. Ja, wie? Ich bin lustig singen. Die singen nicht. Oh. Achtung, Nein, warte. Au! Du bist gestorben? Nö. Na gut, jetzt kommt einer mit dem anderen Portal, das heißt mit dem Oh. falschen. Hä? Warte noch einmal. Jetzt habe ich die eine Seite habe ich abgedeckt. Jetzt musst du das Rote nehmen. Nein, das Gelbe, das Gelbe. Das Gelbe musst du jetzt da ansetzen. Ja, ist gut. Warte noch einmal. Und. Ey! Scheiße, wir sind schon vorne. Mach mal, lass dich auch verrecken, wenn wir alles noch eins machen. Check jetzt gerade hier. Ah, du bist verreckt. Und du hast können zuschauen. Oh. Okay, jetzt machen wir da einen die Portal. Wie rüberkommt. Genau. So, und jetzt. Jetzt da. Musst du auch rüber. Du musst auch rüber. Und jetzt machst du hier das Portal. Gell, ich bin gescheit. Au!